Komm rein. Hallo. Hi. Na? Hallo. Wie geht's dir? Komm rein. Sehr gut, danke schön. Komm rein zu uns, Maurice. Du kannst hier stehen, ein Starr auf ein Starr. Danke schön. Hi. Wie fühlst du dich? Sehr aufgeregt. Aufgeregt? Ja. Zittern oder? Es geht ein bisschen, ja. Aber alles gut, ja. Alles gut. Innerlich ist der total aufgeregt. Aber ich denke es ganz gut. Sehr schön, dass du heute zu uns gekommen bist. Man merkt es dir an, du bist ein bisschen nervös. Aber das ist auch gut so. Ja, wir sind alle manchmal nervös. Wenn ich als Produzent mit Superstars schreiben darf, dann bin ich auch sehr nervös. Was machst du denn so beruflich? Hast du eine Ausbildung oder bist du auf Schule? Genau, also ich habe vor vier Jahren meine Schule abgeschlossen. Danach habe ich erst mal einen Bundesfreiwilligendienst gemacht, um ein bisschen Engagement zu zeigen. Und danach habe ich eine Ausbildung angefangen. Wo warst du? Bei der Deutschen Bahn. Hatte mir dann leider doch nicht so gefallen, wie ich mir vorgestellt hatte. Und wollte jetzt halt nochmal die Chance nutzen, zu DSDS zu kommen. Warst du immer zu pünktlich oder was? Ja. Ja, hier bei DSDS mit dabei sein zu dürfen. Es ist eine große Ehre, dass ich hier sein darf. Okay, und heute, was hast du dich ausgesucht? Genau, also ich habe heute Jealous von Labyrinth. Jealous of the Rain. Oh, das ist einer meiner Lieblingssongs. Entspann dich. Sei ganz relaxed. Wir sind da. Ja. Ich bin sehr nervös bei fast allem, was ich tue. Ich bin sehr glücklich bei der Rain. I bin sehr glücklich, als der Rain. Oh, I'm jealous of the rain I'm jealous of the night That I don't spend with you It's closer than your hands have been Oh, I'm jealous of the rain Cause I wish you the best of All this world could give And I told you when you left me There's nothing to forgive But I always thought you'd come back Tell me all you found was Heartbreak and misery It's hard for me to say I'm jealous of the way You're happy without me I'm jealous of the night That I don't spend with you Going for someone else to share Oh, I'm jealous of the night Ich finde es faszinierend, wie Musik auch eine Persönlichkeit plötzlich verändert Auch jetzt wieder, sobald du aufhörst zum Singen, bist du sehr nervös Schüchtern Aber die Musik ging los Und dann hast du uns total erwischt Du bist ein ganz toller Sänger und ein Künstler Was für mich bisher jetzt hier die größte Überraschung Weil ich es nicht erwartet hätte, dass hier sowas rauskommt Also ich finde das war richtig, richtig gut Vielen, vielen Dank Vielen Dank, danke schön Kann stolz auf dich sein Echt Wie siehst du denn das? Ich sehe es als, dass wir jemand sehr, sehr Besonderes vor uns haben Und ich freue mich so richtig, dass du hier bist bei uns Weil du hast echt eine super, super besondere Stimme Dankeschön Ja, du hast mich richtig sehr, sehr beeindruckt eigentlich heute Dankeschön, vielen, vielen Dank Dankeschön Es geht ja meiner Meinung nach fast nur um Emotionen Und das war sehr emotional, also mir wären auch schon fast die Treffen gekommen Dankeschön Das war toll Also ich könnte jetzt noch drei Lieder hören Maurice Du kannst stolz auf dich sein, was sagst du, Tobi Ich sag eins, zwei, drei Kann we skip to the good part? Ja! Dreimal ja! Dreimal ja! Du bist im Record Schön, dass du dabei bist Dankeschön Schön, dass du dabei bist Kann stolz auf dich sein Dankeschön für alles Bis bald Tschau Es geht wieder los Wir suchen Deutschlands neuen Superstar Die neuen Folgen findet ihr jetzt auf RTL Plus Und auf unserem YouTube-Kanal Viel Spaß beim Stöbern und Zuhören Viel Spaß beim Stöbern und Zuhören